Einfach. Grümpel. Nein, Murmi. Grümpel. Nein, es heißt Gerümpfelturnier. Gerümpfel, T, T, U, R, N, Nier. Du, das wird sicher gut, hä? Ja, ich freue mich auf das Gerümpfelturnier. Ich auch. Turnier. Machst denn du auch mit? Ja, sicher mache ich mit. Ja? Ja, oder vielleicht bin ich dann der Schiedsrichter. Ich weiß es noch nicht. Turnier. Also ich freue mich fest. Und jetzt, oh, eben, oh, jetzt mal ich noch ein Tschuttibölle. Murmi, du nicht so viel schwätzen, ich kann's noch nicht. Du musst noch schreiben, wann? Samstag am nächsten. Am nächsten. Du, Mami, das ist jetzt aber nicht schön geschrieben, da kann man gar Das nicht ist sehr lesen. schön geschrieben und jetzt male ich noch etwas Schönes. Da kann Und überhaupt schau ich für dich. Oh. Also nächsten Samstag. Ja. Samstag. Bist du sicher, dass es am Samstag ist? Hey, ja. Also, Du, jetzt nicht so laut, ich kann mich gar nicht konzentrieren. Nächstes. Ah. So. Du, das ist nicht gut, da hast du ja ganz, kann man nicht. Da musst du ein bisschen andere nehmen, ein bisschen zum Beispiel rot habe ich gern. Das kann ich eigentlich noch wählen. So. Oder nimm doch ein bisschen, warte, könntest du ein bisschen. Jetzt ein Tschuttibölle. Habe ich die Finger voll. Ja, das hast du davon, wenn du mir immer willst sagen, wie ich es machen muss. Dabei bin ich schon viel weiter als du. Ja, jetzt So, also, bitte mal nächsten. Schau mal den schönen Tschuttibölle. Ja, aber der braucht da noch so, weißt du, der braucht da noch so Fell. Hey, das ist mein Tschuttibölle. Dann mal du bei dir rein. Das weiss ich schon, das Mach braucht ich noch auch. Tümpel. Dann mache ich auch einen. Ja, da musst du auch noch ein bisschen rot malen. Da, schau mal. Hey, der ist sicher nicht rot, der Bälle. Der ist, denk, Der ist rot. Schau mal, wie Mami. schön. So, der Böllen ist schwarz und weiß. So, und jetzt sollte ich noch den haben. Danke. Du, los, wenn du mir kommst malen, mache ich dir da auch so Flecken drauf. Hey, das finde ich also nicht schön. Ja, Also gut. finde ich Ist ja dann. Oh, schau, gut. jetzt hat es einen Tupfen. Ja, und da hat jetzt ein Kribbel bei mir. Hei, hei, hei. Also jetzt male ich da noch mal das Güppel. So. Samstag. Dann Das mach ich ist der Mittelstürmer, der Peterli. So. Ja. So. Und so. Und so. So. Oh. So. So. Mami, kannst du gut Fußball spielen? Ich kann sehr gut Fußball spielen. Schau mal, mein Mittelstürmer. Da braucht es noch ein bisschen Gras. Ich denke, ich mach bei dir ein bisschen Gras. Hä? Bei mir braucht Gras. Ja, Ja, Gras. das finde ich jetzt gerade mal noch schön, aber jetzt malst du wieder bei dir weiter, bitte. Wir können es doch zusammen machen, findest du nicht? Also komm, aber ich möchte noch ein bisschen mehr Gras malen. Darf ich wieder Jetzt habe ich den Stift. Oh. Also, dann mache ich. Willst du ihn? Nein, ich mache jetzt rotes Gras. Sicher nicht rotes Gras. Sicher rotes Gras, das gefällt mir. So, meins ist fertig. Aha, nächsten Samstag kann man nicht so gut lesen. Hä? Meins ist schöner. Ich habe ganz viel Kleber. So. Oh, ich glaube, da ist gut. Ja. Ja, schau mal, das passt genau daher. So, jetzt eben das Klapperli-Dings-Dings da. Ein bisschen Leim. Warte, ich heb und du klebst. Aha. Also du. Gut. Nein, wir machen es. Also gut. Also wie geht jetzt das mit dem Kleben? Da immer der Anfang. Weißt du was? Das kann ich nicht. Du musst da den Anfang schnell suchen. Ich hebe wieder und du Also, suchst schnell du den Anfang. hebst und ich Ja. klebe. Hei, hei, hei. Also gut. So, Und gut. heb. Ja, jetzt hebe ich da. Warte, jetzt kann ich. Gut. Sehr gut, ja. Es muss einfach heben, hä? So, sehr gut. Ja, jetzt hebt. Oh! Ja, nein, jetzt ist meine Hand angeklebt. Hä? Ah, Oh, nein, Nein, jetzt Oh, heb's doch wieder Aber nicht. komm, ich klappe besser. Also, warte, ich heb und So, also. Dann tun wir da ein bisschen so hä, und dann da einfach rundum. Hä? Hey! Aha, jetzt habe ich es gleich abgeklappt. Oh. Ja, warte, also mal retour. Ei, das ist es genug jetzt da mit dem. Ei, ah, das ist es kommt genug. Ich weiß nicht mehr, wie das geht. Hilf mir. Ah, das ist gar nicht so einfach. Oh. Heb mal schnell da. Komm. Gut, also ich glaube, es hebt schon. So. Gut. Ja. Also, gehen wir noch Disco aufhängen? Ja. Gut. Oh, dort vorne ist ein guter Platz. Ah, nein. Ja. Oh ja. Warte jetzt mal. Also, Du ja. hebst. Also ich hebe. Ich heb. So, also ich hebe so. Ja. Gut. So. Warte jetzt mal. Nein. Aha. Du, da ist ein bäumiger Platz, da sehen sie alle. Das finde ich nicht gäbig. Aha, da ist es so. Aha. So. Gut. So, ich heb, du klebst. Hä? Aha, gut. So. Ja, ich bin wieder der Kleber. Hä? So. Schön. So. Oh, das ist schwierig mit dem Kleber. Hä? Oh, Entschuldigung. So, Ja. gut. Und dann, Ja. so. Hey! Nein! So. Ja, mach vorwärts. Komm mir gern. Also, es hebt. So. So, oh, jetzt hebt es wieder oben. Hei, hei, hei. Also, hast du es wieder abgerissen? Nein, oder ich hab was? doch, bin nur am Heben. So, So, hast du. gut, jetzt hebt es. hä? Komm, mach. Na, das da. Ja, aber mach's So. ein bisschen schöner. Fertig. Hey. Was schön, das Ja, ist schau mal. schön. Nein, das finde ich jetzt nicht schön geklebt so. Ja, das musst jetzt da grad du sagen, Das, wo du mir. das finde ich. Nein, komm, das nehme ich jetzt Jetzt noch. hast du es wieder kaputt gemacht, das, was ich geklebt habe. Oh nein. Jetzt hat es noch einen Riss Ja, drin. mach's noch kaputt. Ja, aber du hast da geklebt und es ist nicht schön gewesen. Nein, aber du hast zuerst die Farbe ausgeleert auf meinem. Ja, aber du hast mich. mich. Klapperli-Dings haben, ich will das gar nicht mehr. Du hast bei mir so mit der roten Farbe. Du bist eine rote Gurke. Hey, du! Ja, sicher. Und ein Birchenmüsli-Kopf bist du auch noch. Du bist ein orange Strubbeli-Kopf, jawohl. Ja, ein Ora und du bist ein Du. Ein Du? Ja, sicher. Du bist ein, Was? Sag's. krumme Banane. Ich sollte eine krumme Banane sein. Ja, dann bist du, Und noch mit einem Güpfli drauf. dann bist du eine eckige Banane. Mit einem doppelten Güpfli drauf. Ja. Du bist ein doppelt Strubbeli. Du bist ein orange Schoki-Knabberer. Du bist ein Motzki. Und ich will gar nicht mehr mit dir Poster aufhängen. Jawohl, ich bin verrückt. Und wer ist verrückt? Ich bin verrückt. Du bist ein Du hast mir schon den ein Schreiber gesagt, Schluffi ich bist du. müssen ein Männchen auf dein Plakat Ja, zeichnen. du hast- mir noch das Plakat Das geht doch nicht! Halt, halt, halt. Das geht doch nicht. Aufhören! Hey, nicht mehr streiten jetzt, fertig! Was habt ihr überhaupt für einen Streit? Hey, sag mal. Oh, er hat mir Streber gesagt. Streber hat er dir Ja, ist ja ehrlich einer. gesagt. Jetzt hört ihr auf. Wisst ihr was? Jetzt zeigen wir euch etwas. Etwas sehr Lässiges. Oh ja, das ist eine gute Idee. Kommt mal mit. So, jetzt schaut mal da. Was steht da? Grümpelturnier, Fußball. Das ist doch besser als zu streiten. Ich weiss nicht, ob meine Clique will. Was, deine Clique will vielleicht nicht, oder was? Nein, ich glaube, dass die nicht so auf Fußball stehen. Die stehen lieber auf Schlägeln. Gut, das schauen wir mal. Ich Ja, komme ja. mal mit dir mit und wir reden mal mit deiner Clique. Ja, und deine Meine Leute? Kollegen, da weiss ich auch nicht, die shooten es auch nicht gern. Ja, was? Ja. Weißt du was, dann gang du doch mit rein. Hä? Ja. Die überzeugen wir schon von bei uns. He? Streiten, das ist doch sowieso nichts. He? Ja, also, gehen wir. Also ich bin der Fabius. Und ich bin der Ivanov. Ivanov, oh, das ist ein lässiger Name hier. Ja, schon. Du, tun dir viele so schlägeln? Ja. Kommt drauf an. Ja, also wo denn so? In der grossen Pause vor dem Schulhaus. Nein. Ja. Ja, aber schlägeln, das tut doch weh, oder? Ja, es tut schon weh, aber ein paar haben das gern, aber wir nicht. Findest du Schlägeln lässig? Nein, nicht ganz. Nicht so. Hey, Ivanov, ich habe gesehen, du bist richtig kräftig. Ja, das weiss ich ja. Du, so deine Kraft könntest du ja eigentlich ein bisschen besser nutzen. Zum Beispiel eben Sport machen, zum Beispiel Fußball. Findest du nicht auch? Ja, ein bisschen, ganz wenig, eher selten. Ja, Ivanov, was meinst du, wenn wir mal zu deinen Kollegen, vielleicht wollen die ja mitmachen beim Grümpelturnier, hä? Ja. Wo sind sie? Dort irgendwo, weiss ich nicht ganz genau. Wollen wir schauen? Ja, hä? ist gut. Aber sag mal, streiten ihr eigentlich viel und tun so schlägeln? Ja, eigentlich nicht. Ich kann eigentlich Schlägeln schon nicht so gern. Ah, nicht? Ich habe Aber schon. wieso habt ihr denn eigentlich genau geschlägelt? Ja, also er hat mir so freche Wörter gesagt, nachher habe ich ihm Streben gesagt, aber es war eigentlich schon falsch gewesen, was ich gemacht habe. Und ich kann eigentlich schon gern gut in der Schule sein und gute Noten. Ah, Ich dann bist du auch ein bisschen ein Streber. Ja, Eben siehst, hä? eigentlich bin ich nicht immer dabei, aber manchmal ist es so. Aha, aber eben, das macht doch viel mehr Spass, miteinander zu spielen, als miteinander zu schlägeln oder zu streiten. Ja, finde ich zwar auch. Also, wo sind sie denn jetzt, deine Kollegen? Ich glaube, oder Freunde? irgendwo dort vorne. Ah, dort vorne, also, ja, dort sehe ich, glaube schon jemanden. Also komm, wir rennen zu ihnen. Achtung, fertig, los! Hey Ivan, wer ist denn das? Das ist mein Kollege Fabius. Hey, ja. Und ich bin da hingekommen, weil der Murmi und ich, wir haben eben ein Grümpelturnier geplant für am nächsten Samstag, also Fußball. Und da haben wir gedacht, vielleicht hättet ihr ja Lust zum Mitmachen. Ja, Moment. Ja? Ja, ist besser oder, als Prügeln. Ja. Ist ja Ja. fairer. Ja, ich glaube. Aber wir sind nur vier, sind wir zwei. Vier. Hey, schau mal, wer kommt da? Ja, ich war schneller gewesen. Leck, bist du schnell im Rennen, du. Danke. Wer ist da? Ja, weißt du, das ist der. Der Murmi bin ich dank. Hoi. Ja, Ja, hoi zusammen. habe ich vorhin beim Schlägeln, hat er mich vorne mit den Streber auseinandergenommen. Ja. Eben, wisst ihr was? Wir, also Fabius und ich, wir organisieren ein Grümpfelturnier. Wisst ihr, was das ist? Ja. Fußball. Wollt ihr nicht auch mitshooten? Wir sind aber nur vier. Wir sind zu wenig. Aha, ja, das stimmt jetzt noch, hä? Ja, aber wisst ihr was? Wenn ich auch noch mitspiele, ja, dann wären wir schon fünf. Oh ja. Ja, du könntest ja auch mitmachen. Ja, genau. Dann wären wir ja schon mal fünf. Hä? Ja, aber- Fünf. Es fehlen noch sechs, es müssen im Gesamten 11 sein. Ja. Wir könnten doch vielleicht zum Murmi gehen und der hat vielleicht auch noch ein paar Kinder können auftreiben und dann könnten wir ja mit denen spielen. Ja. Wenn wir mal schauen? Ja. Ja, also ist kommen wir gut. mit. Ja. Aber wenn wir noch die Freunde von euch, also mit denen, die du vorher geschlägelt hast, die du ja jetzt nicht mehr Krach hast, richtig? Wenn wir die noch würden fragen, dann wären wir sicher schon genug. Das ist eine gute Idee, Murmi. Ja, wirklich, findet das alle eine gute Idee? Ja! Oh, lässig, ja, dann verlieren wir keine Zeit mehr, dann gehen wir die anderen suchen. Aber wo könnten denn die stecken? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Ich weiss, wo sie Versammlung haben. Dort hinten. Also gehen wir mal güchseln. Ja. Hey Murmi! Fabius! Du, ich habe den Ivan und seine Freunde können überzeugen, sie machen mit. Ja, also, wir würden also auch mit euch spielen. Ah ja. Also, ja, dann wären wir ja schon eine Mannschaft. Ja, wären wir dann. Aber Murmi, Was? zum können miteinander spielen, muss man sich doch verstehen, oder? Aha, genau. Wisst ihr was? Die zwei, die vorher gestritten haben, die müssen jetzt noch Frieden machen. Und alle anderen müssen noch miteinander Frieden machen. Frieden! Frieden, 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 Frieden. Und jetzt gehen wir trainieren. Los! Ja! Oh. Fabi, hörst du? Wir haben doch auch Streit gehabt heute. Wollen wir auch Frieden machen? Ja, ich finde es nämlich überhaupt nicht lustig, Streit zu haben. Ich finde es überhaupt nicht lustig. Also, Frieden! Und wir sind wieder Freunde. Abgemacht? Abgemacht. Abgemacht. Und geht shooten! Jawohl, los! Wer wohnt hoch im Berggebiet zwischen den Gletschern innen und hat eine schöne Höhle dort tief im Boden drinnen? Wer schläft dort der Winter durch und die Höhle, die ist zu? Erst im Frühling wacht er auf.